Ganz herzlich einladen. Heute haben wir sehr gern gesehene Gäste hier im Altenberger Hof. Das sind Peter Mehlfeld und Uli Gold. Sie waren schon vielfach hier als Duo, aber auch mit ihrer größeren Formation DOGO. Heute werden Sie wieder ein ganz feines, nettes Programm hier erleben im Altenberger Hof mit vielen hintersinnigen, lustigen, nachdenklichen Texten, eigenen Liedern, aber auch Oldies der 30er und 60er Jahre. Ich wünsche Ihnen einen wunderbar vergnüglichen Nachmittag hier im Altenberger Hof und für alle, die sich heute gewundert haben, warum das Spendenschwein vorne nicht steht, es steht da einfach ein anderes. Auch das dritte Schwein ist mir zum Opfer gefallen. Ab jetzt werde ich nämlich Vegetarierin und dieses wird uns hoffentlich noch lange erhalten bleiben. Also es ist das zauberhafte Spendenschwein vorne an der Theke, das gerne noch was isst. Viel Spaß hier im Altenberger Hof und ganz, ganz herzlich willkommen Peter Mehlfeld und Uli Golz mit ihrem Programm Putzmunter. Ulla, Petra, ich finde überhaupt kein Staubkörnchen hier. Ich habe hier noch ein Staubkorn entdeckt. Ach, da war noch was. Ach, da bist du. Ja, hier bin ich. Ach, ich sehe dich gar nicht. Also, aber Wo eigentlich, bist du denn, Petra? Hier. Ach, ich bin hier, Ulla. aber eigentlich ist ja alles sauber, ist drauf Hochglanz. Sind wir da noch nicht hier? Wir wollten doch eigentlich Feierabend haben. Eigentlich haben wir Feierabend. Ich würde sagen, gehen wir, oder? Das war's doch. Alles sauber, wunderbar. Alles sauber. Und dann müssen wir jetzt noch mal Überstunden leisten. Nur für diese Band, die gleich kommt, Ulla. Nee, müssen wir nicht mehr. Das ist ja alles in Ordnung. Gehen wir wieder, ne, würde ich sagen. Oh, vielleicht müssen wir da beim Panoramafenster doch. Oh, das Fenster, ja, das müssen wir noch sauber machen, Uli. Moment, das ist ja hier, oh, da sieht man ja nicht durch. Was ist denn? Was? Da sitzen ja Menschen. Was? Da sitzen. Wer ist denn hier? Ja, wer seid ihr denn? Wo kommt ihr denn? Komisch. Ja, also, jetzt aber. Ja gut, dass wir die Scheibe sauber gemacht haben, ne? Ja, stell mal vor, wenn wir jetzt einfach so gegangen wären. Die hätten sich ja dann runter. Ja, genau, die hätten wir gar nicht mehr gesehen. Die hätten die Leute ja gar nicht gesehen. Aber jetzt, wo die Leute hier sitzen, da könnte man doch gleich hier die Leute mit einspannen hier, ne? Wenn die uns schon bei der Arbeit zusehen als Putzfrau, denke ich mal, könnten sie auch mitsingen. In unserem ersten Lied, nämlich, was von der Melodie bekannt ist, die kennen das alles mit der klappernden Mühle, es klappert die Mühle im rauschenden Bach, es rauscht die Mühle im klappernden, naja, die kennen das ja. Ne? Sie wissen ja, es heißt ja dann immer klipp, klapp, klipp, klapp. Kennen Sie, ne? Ja, ne? Und jetzt stattdessen Wischwasch. Und wir machen aus klipp, klapp jetzt Wischwasch. Kann man sich gut merken, kann man auch mitsingen. Und immer wenn wir Wischwasch singen, dann dürfen Sie dann auch mitwaschen. Ne? Dann werden Sie mit eingespannt sozusagen jetzt in die Arbeit. Ne? Doch, jetzt mal. Wir sind zwei Putzfrauen aus Saubertal. Wischwasch, Wischwasch, Wischwasch. Wir wischen durch Säle und Urinals. Wischwasch, Wischwasch, Wischwasch. Wir wischen den kleinen und großen Dreck von kleinen Leuten und großen weg. Wischwasch, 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 Wischwasch. Wir säubern, was manche Parteien versauen. Wischwasch, Wischwasch, Wischwasch. Und bringen ans Licht, was sich andere nicht trauen. Wischwasch, Wischwasch, Wischwasch. Wir holen aus den Ecken, was manche vertuschen und sorgen für Klarheit, wo andere gern fuschen. Wischwasch, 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 Wischwasch. Wir finden, was sonst unter den Teppich gekehrt. Wischwasch, Wischwasch, Wischwasch. Dass er in die Öffentlichkeit gehört. Wischwasch, Wischwasch, Wischwasch. Wir wischen Fakes aus Facebook und Instagram. Doch für viele Netzwerke gibt's kein Waschprogramm. Wischwasch, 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 Wischwasch. Doch heute bringen wir für unsere Fans Wischwasch, Wischwasch, Wischwasch.
Die Bühne und darauf ist auf Hochglanz. Wisch, wasch, wisch, wasch, wisch, wasch. Doch ziehen wir uns dafür erst einmal um. Wir machen sonst unser Publikum nur wisch, wasch, wisch, wasch, wisch, wasch, wisch, wasch, wisch, wasch, wisch, wasch. So, wieder. Jetzt haben wir nicht viel sauber gemacht. Wir Putzfrauen am Feierabend verlassen das Feld jetzt Uli und Peter. Viele werden schon erkannt haben. Wir sind es nicht selbst. So, nicht so Vermögen. Nee, Uli, nicht. Gut, dass wir jetzt uns anderen Themen widmen. Ja, aber eigentlich ist ja alles jetzt hier wunderbar schön sauber. Nette Menschen sehe ich hier, wo früher, vor vielen, vielen Jahren, das war ja eine Scheune, noch Pferde vierten, Kühe muten und Schweine grunzten. Ja, ganz früher, war in der Scheune, dafür war die Scheune ja da. Sind jetzt überall nette, liebevolle Menschen und lächeln und haben hoffentlich auch Spaß auf die nächste Zeit. Und ich finde, es ist wirklich sehr friedlich und wunderschön hier und liebevoll organisiert und arrangiert. Alles von Brigitte Theis. Ja, das muss auch mal gesagt sein. Brigitte Theis. Und ihre Helfer natürlich darf man nicht vergessen. Und uns begleitet jetzt zur Musik André Löhrmann an der Technik. Also, ja. Und wir fangen jetzt einfach mal mit einem Liedchen an, was eigentlich das ganz gut hier in die Atmosphäre passt. Die Melodie ist auch wieder bekannt. Die kennen alle in unserem Fädel. Es ist ja sowas hier wie ein gemütliches Fädel. Und wir haben das Lied nur umbenannt in Bütze Neppes. So. Brigitte steht für die Tür, den Seher steht auf Feder für. Sie ruft gute Ran, die Musik fängt an, es so je viel. Hey, in der Mauernheimer Straße, ein Bützenneppes, es sieht los, de Lügscher und Schwade, ob das Konzert wade, und sind jo drauf. Was auch passiert, das eine ist doch klar. Das Schönste, was wir haben, schon all die lange Jahre, ist unser Fehler. Denn hier hält wir zusammen, egal was doch passiert, in unserem Fädel. Manch einer singt aus voller Brust, mit kräftigen Stimmen noch hetzen zu los, den Alltag vergesse, in der Kuche esse, ein Kulturcafé. War doch passiert, das eine ist doch klar. Das Schönste, was wir haben, schon all die lange Jahre, ist unser Fehler. Denn hey, hält mal zusammen, ja, war doch passiert, in unserem Fehler. Unser nächstes Lied heißt Birkenpollen, Schnäuzer, Nasenklammer, Blues.
Und können Sie es nachschauen? Die Frühlingssonne lockt hinter Ofen hervor, die Pflanzen verbreiten ihren Duft in den Flor, wecken Frühlingsgefühle und neue Lebenslust. Doch ich sitze hier im Düstern, verstopft in meinem Lüstern, spiele Beck und Wollschnäuze, Nasenklammerlos. Auch meine Oma schält sich aus, dem Ohrensessel raussteht, marschbereit, schon vor dem Haus, vital und rüstig und immer noch gut zu Fuß. Doch ich bleib lieber drinnen und lass die Rotze rinnen, spiele Birkenwolle, Schnäuze, Nasenklammerlos. Die Kinder und Katzen kriechen durch das Gras, an dem Blumen zu schnuppern macht solchen Spaß. Ich kann dich sowieso nicht riechen, weil meine Nase zu ist. Von den Pollen, die so wollen und ich lass die Tränen rollen, spiele Birkenwolle, Schnäuze, Nasenklammerlos. Eschekirche und bei Fuß, Eibepappelbuche und Haselnuss, Roggenweizen, erste Hafer und Eukalyptus. Ich hab die Nase voll, solange es weitergehen soll, spiel ich den Birkenwolle, Schnäuze, Nasenklammerlos. In meinem Zimmer, denn wenn ich rausgehe, wird es nur noch schlimmer. Und in tausend Taschentüchern sammelt sich das Mus. Aus meiner Nase von Glas und ich schneuze mich in die Ekstase, spiel den Birkenwolle, Schnäuze, Nasenklammerlos. Und das geht so: Schnäuz, Schnäuz, Schnäuzerblus, Seufz, Seufz, Tränenfluss und es läuft und läuft aus der Nase raus, weil's auch in diesem Jahr wieder wie im Frühling sein muss. Doch jetzt ist aber Schluss. Birkenwolle, Schnäuze, Nasenklammerlos. Birkenwolle, Schnäuze, Ich hoffe natürlich, die Pollen sind jetzt hier nicht eingedrungen, ist alles hermetisch abgeriegelt hier und hier haben wir sauber gemacht. Wir spielen auch nur saubere Lieder, anständig, wie Sie schon festgestellt haben. Das nächste Thema handelt sich auch um einen, der Staub entfernt, beseitigt. Und man wird ja heutzutage immer bequemer. Staubsauger ist ja schon out. Ne? Es gibt ja jetzt den Saugroboter. Ne? Den lässt man einfach los in der Wohnung und hofft, ne, dass er auch nur das mitnimmt, was er mitnehmen soll. Ne? Seine Stühle, was weiß ich, im Wege ist. Ne? Und wir haben jetzt ein Lied geschrieben über so einen Saugroboter, den haben wir Robby genannt. Und hier ist einer, der will in Urlaub und der denkt sich, naja, die Wohnung kannst du nicht chaotisch hinterlassen, aber du hast Robby, der sorgt schon dafür, dass alles sauber bleibt. Und hier ist unsere Geschichte von Robby und was daraus geworden ist. Robby. Der Koffer ist gepackt, es kann in Urlaub gehen, Tapeten wechseln mal richtig ausruhen. Raus aus der engen Stadt, ich muss was anderes sehen, nur das, was ich schon immer wollte tun. Den Hund lass ich zu Hause, Frau Müller sieht nach ihm, passt auf, dass er genug zu fressen kriegt. Ich hab auch nicht mehr aufgeräumt, weil's nicht wichtig erschien, dafür gibt's Robby, der schon auf der Lauer liegt. Robby ist mein Staubsauger, auf ihn ich stets Verlass. Will immer gut gefüttert werden, da versteht er keinen Spaß. Von Wollmäusen und Staubkrümeln allein wird er nicht satt. Er freut sich, wenn er auch mal was Anständiges vor sich hat. Ich wie auf der Strandliege und schalte ihn ein von fern. Er weiß, was er zu tun hat, denn er hört auf seinen Herrn. Ich ahl mich in der Sonne, lese ein gutes Buch. Robby kurrt unter dem Tisch herum. Der Staub ist aufgenommen, doch das ist ihm nicht genug. Und schaut er sich nach einer anderen Mahlzeit um. Vor ihm
Auf der Strecke liegt so manches Hundehaar. Zu wenig denkt Robby, doch in der Eck liegt der Hund, der damit noch üppiger ausgestattet war. Und zack, saugt er ihn gleich mit weg. Die Warnung vor Erhebungen hat wohl nicht funktioniert und Robby hat sicher aus diesem Grunde nicht kapiert. So saugt er fleißig weiter alles, was ihm kommt, verquer und fällt über Frau Müller, die den Hund sucht, auch noch her. Robby saugt noch einmal drüber, denn sieht Herrchen einen Fleck, bin ich für ihn nicht mehr so lieber und er gibt mich wieder weg. Dann mache, geht der Fleck nicht weg, ewig besser, ich glaub. Bevor er zurück nach Haus er kommt, stellt's wirklich aus dem Staub. Braun gebrannt komm ich nach Haus, war drauf begrüßt zu werden. Es sieht ja richtig sauber aus, kein Fleckchen auf der Erde. Nur Robby ist ein bisschen dick, was waren wohl seine Befüller? Im Schmutzkasten fand er ein Stück von Bello und Frau Müller. Das ist die Wohnung ganz sauber. Mit dem Titel Staubsauger Blues. Hast du schon wieder den Staubsauger laufen? Wie oft hast du ihn, den heute schon benutzt? Wie oft muss ich noch einen neuen Schlauch kaufen? Denn schon nach ein paar Tagen ist er doch völlig abgenutzt. Siehst du nicht ein? Muss das denn sein? Ist denn nicht alles clean? Du hast wohl einen Spleen. Lass es gut sein für heute. Zieh den verdammten Stecker doch endlich raus. Lass es gut sein für heute. Zieh den verdammten Stecker doch endlich raus. Ich weiß nicht, wohin ich noch hinspringen soll. Warst du hier nicht schon drin? Der Beutel ist schon lang voll. Es lauert die geflickte Schnur im Wohnzimmer und Flur. Und ich stehe inmitten zwischen Kabel und Schlitten. Ich krieg langsam zu viel. Das Haus ist sowas von steril. Auch mit der Lupe, ich glaub, fällt ich kein Körnchen Staub. Hör endlich auf zu saugen und zieh den verdammten Stecker endlich raus. Hör endlich auf zu saugen und zieh den verfluchten Stecker endlich raus. Es ist Sonntagmorgen, draußen scheint schon die Sonne, unter Kümmel verborgen, ekel ich mich vor Wonne, doch da höre ich schon den verdammt vertrauten Ton, und man glaubt es kaum, das Biest ist schon im Raum, es schleicht um mich herum. Mit grauenvollem Gebrumm, ich überleg unter der Decke, wie bring ich ihn bloß zur Strecke? Lass mich doch in Ruhe und zieh den verdammten Stecker endlich raus. Lass mich doch in Ruhe und zieh den verdammten Stecker endlich raus. Von der Arbeit nach
nach Hause, komm ich mit letzter Kraft. Auch dringend eine Pause, bin völlig abgeschlafft. Da empfängt mich an der Tür der Kobold, wofür? Keine Zeit für einen Kuss, weil er gefüttert werden muss. Ich fliege über die Schnur, lande bäuchlings im Flur. Doch da ist schon passiert, der Kobold explodiert. Es kommt, wie es kommen muss, sie kaufen 90 und im Angebot bei Verlust. Und ich erkenne zum guten Schluss, dass ich jetzt dafür gehen muss. Und so komme ich zum Schluss mit dem Stuss von meinem Staubsauger. Jetzt, das waren ja noch eigentlich banale Themen, Staub, Haushalt, auch schlimm genug, aber noch schlimmer ist ja das, was an Staub und Dreck global in der Weltgeschichte alles passiert, was da abgeht hier. Nicht? Man möchte ja gar nicht mehr die Nachrichten gucken, immer alles negativ, weil es halt überall Krieg und Mist, also auf Deutsch kann man sagen, gut Deutsch, überall diese ganze Scheiße, die da abgeht. Und das hat uns auch veranlasst, hierüber ein Lied zu schreiben, und zwar mit dem Thema, mit dem Titel Shitbombs. Auf Deutsch heißt Bomb. Ja. Shitbombs, Shitbombs fliegen durch die Luft. Shitbombs, Shitbombs, bestialischer Duft. Wie braune UFOs drehen sie sich im Kreis und strafen die Menschheit für ihren Scheiß. Manche Menschen machen auf der Erde jeden Tag viel Mist, auch wenn es meistens immer nur was ganz harmloses ist. Doch manchmal ist es aber auch der allergrößte Scheiß, so dass man sich dagegen nicht zu helfen weiß. Da hilft ein einziges Mittel nur, dass sie wirklich verstehen, dass sie in ihrer eigenen Scheiße untergehen. Shitbombs, Shitbombs fliegen durch die Luft. Shitbombs, Shitbombs, bestialischer Duft. Die braunen UFOs drehen die sich im Kreis, zu strafen die Menschheit für ihren Scheiß. Aber verlogene Politiker, korruptes Management, brutale Diktatoren und ihr Establishment, falsche Propheten, die die Welt belehren wollen, wofür zunächst Ungläubige dran glauben sollen, sollen sie doch gleich ersticken in ihrem eigenen Mist. Jeder Bombenleger als Abschreiber Terrorist. Shitbombs, Shitbombs fliegen durch die Luft. Shitbombs, Shitbombs, bestialischer Duft. Die braunen UFOs drehen sie sich im Kreis, so strafen die Menschen für ihren Scheiß. Gott im Himmel hat sich das schon eine Weile angeschaut, fragt sich, warum der Mensch nur so viel Scheiße baut. Hab ihn doch nicht erschaffen, dass er dich so benimmt, falsch konfiguriert, dass mit ihm etwas nicht stimmt. So habe ich dich kommen sehen und Kruzifix so graus. Ich deck sie zu mit dem, was kommt von hinten raus, und sag zu Petrus, Junge, mach die Schleusen auf. Die Menschheit kriegt, was sie verdient, von oben drauf. Shitbombs, Shitbombs fliegen durch die Luft. Shitbombs, Shitbombs, bestialischer Duft. Die braune UFO drehen die sich im Kreis, zu strafen die Menschheit für ihren Scheiß. Shitbombs, Shitbombs fallen herab. Shitbombs, Shitbombs für alle ein Paar, die Menschenrecht verletzen und jedes Tabu. Shitbombs decken sie für immer zu.
Weiter geht es unserem Aufräumarbeiten, diesmal auch wieder in etwas bescheidener, einfacher, banaler, menschlicher Form. Staubkrümel, Scheiße, das war jetzt abgehakt. Jetzt kommt es mal wieder etwas moderater. Das nächste Lied heißt Streukuchen. Ich brauche jetzt einfach durchrennen und pflücke Stückchen Kuchen auf so eine Streukuchen dann nicht an. Ich bin als Mensch schon in der Kuchendate gefallen und hab noch in so jäm gebaut. Mir Mama hat das überhaupt nicht gefallen, doch hätte mir auch nicht geschadet. Noch später in der Pubertät kommt noch jeder Genuss, die Streukuchen aus dem Gesicht muss. Die gute Frucht der Menge Freund, hab ich sehr litt, wo ist denn die Streuselkuchen, bitte klick mit. Auch im Büro aß ich jenen Kuchen, die Streusel waren am ganzen Tisch verdeckt. Dann musste damals auch mein Basenfahrer, der hätt mit mir das Hobby nicht geteilt. Und wann ich auch mal dämlich unterwegs war, wusste man doch immer, wo ich bin. Wenn man überall im Bus verstreut hat, Kuchenkrümmel, da wollte ich singen. Und am 4 Uhr kläfte andere Tastatur, die streuselte nicht die PC herumfuhr. Und wo ich auf dem Heimweg wie zur Rot noch 3, wurde ich zufällig an einer Bäckerei vorbei. So ein Streuselkuchen, so ein lecker Stück, bedeutet für mich alles und das größte Glück. Ohne Kuchen ist das Leben für mich alles so viel wert. Gott sei Dank sind die zu, dass jeder Kuchen essen lädt. Und die wird ängstlich wieder vor. Und nicht in wo das wird ich später Bade. Doch inzwischen bin ich alt geworden und wollt auch passen, was ich ess. Doch will ich euch an dieser Stelle verraten, ich bin auch hübsch noch jetzt auf so einen Driss. So hab ich in am Bus in den Garten ne ganze große Deck selbst angemacht, wo ich vor neues früh spät drin bade und es auch wie ein Ende wart. Und statt einem Sausch, wenn ich mal nicht mehr ich bin, nimm einfach den Teich und roll mich darin. Und hat als Strafstein einfach ein paar Streusel drauf. Und behaltet mich es zu ein Üren Hetz. Und Gott. Abschied nehmen von liebsamen Hobbys oder von Liebsamkeiten, von das was einem ans Herz gewachsen ist. Sport mit die Jahre kann man manche Sportart vielleicht auch nicht mehr so ausüben, wie man es gerne möchte. Tennis zum Beispiel. Der Tennisrack hängt seinen Tennisschläger an den Nagel. Der Boxer ist im Alter auch nicht mehr so wütig, nicht? Und hängt seine Boxhandschuhe an den Nagel. Ne? Und in der Liebe geht es auch manchmal nicht voran. Ne? Irgendwie, das passiert schon beim Leben, ne? Und weiter. Da kann man auch was an den Nagel hängen. Und was man an den Nagel hängen kann, das hören Sie jetzt in unserem nächsten Lied. Es hängt ein Büstenhalter an der Wand und ein Abschiedsbrief hängt nebendran. Seht ihr denn nicht, wie traurig ich nur bin? Schau ich zum leeren Büstenhalterring. Gestern war er doch noch gefüllt und hing da, wo er hingehört. An meiner Anemie, jetzt seh ich sie nicht mehr, aber doch so gern dann mitgespielt und ihn auch selbst mal anprobiert.
Brüsten halten an den Mann. Und meine Frau ist ohne durchgebrannt. Mit ihrem Klausen, das wirklich so gemein. Er wird ihr neuer Brüstenhalter sein. Im Abschiedsbrief stand drin, ich hätte mich nicht wirklich interessiert für das, was drinnen war und was damit passiert. Bei Klaus sieht's anders aus, bei ihm ist es noch nicht zu spät. Er weiß, dass es um die Frucht und nicht nur um die Schale geht. Jetzt hängt der Büstenhalter an der Wand. Ich nehme ihn ab und wiege ihn in der Hand. Er ist ganz leicht, doch wäre er ganz schön schwer, wenn doch nur bloß jetzt Annemie drin wär. Schön war die Zeit, schön war die Zeit mit Annemie. Kann man sagen, gut gelaufen. Jo, nee, also mit dem Titel Sulebad ob dem Ringboulevard. Das fängt dann so an. Auf dem Weg durch die City, ja, ich im Sonnenschein, vielleicht für mir ein Liedchen, weil ich so drauf bin. Den Lügt und Allache, was ganze Gesicht und konkurriere mit dem Sonnenlicht. Ich könnte im Ärmel nur so heiß, denn in dieser Wärme überall viel zu viel Schweiß. So lass ich mich nieder auf dem Ringboulevard. Hier Amerika East mit Vanilleschokolade. Ich nur ob der Ring und das Schiff hier drin. Und ich denke, ich möchte jetzt dort in der Sinn. Doch ich sitz hier mit dem lauwarmen Bier. Lass also laufen und hab mit Pläsier. Ihr näselt den Blick von der Schelsig ob Dom und Altstadt und ob Adelück, die Flaniere auf dem Ringboulevard, der ich Fuhl abwehr und in der Sonne braun. Niemand an die Dom hat wieder geschlafen. Da hinge liegt ein Wurscheng, da hinge ein Lierfläsch. Der Rest Fritte klebt an der Mauer und der Ketchup löst die Treppe raus. Ein Soiree ist das vielleicht, das sag ich nicht. Da hinge hätt der Hung einen Haufen hingesetzt. Das geht vielleicht die Gefahr. Und für mir ist einer am Shisha-Pief, am Rohre, das ist doch verboten worden. Und hinter mir geht einer die ganze Zeit telefonieren, doch der Trecker am Himmel. Geht's die Wolke ab, ich fühl auf der Hook, schon die erste Drop, da fängt es knallhart.
man sucht nur noch eine ganz winzige Fleck und die gesunde Bart auf dem Ringboulevard fällt ins Wasser. Und dann ist es so schade. Würden es nicht ganz so schlimm antreffen, wenn Sie da mal spazieren gehen sollten. Ne? Also, ja. Mit einem Schlaf noch nicht. Ich bin so müde, ich konnte jetzt schlafen. Mir verlöblich der Augen so. Kann nichts mehr tun, lass alles so laufen. Ich will jetzt nur noch mit mir raus. Und wenn der klopft, ja, ich steht an der Türe und ja noch nicht wie an der Telefon. Und bin so froh, wenn ich nichts mehr höre. Wer mit mir will, kann mich verstehen. Ich brauch jetzt keine Rambazamba, keine Idee und Radau. Ich brauch kein Techno, Rap und Samba. Vielleicht nur noch eine kleine Schabau. Ja, das wäre doch eine Idee, Mensch, aber das hilft mir. Uli, wie schneller sein kann, ne? Als Beamter. Ja, Prost, Uli. Ja, der genehmigen wir uns hier. Prost, denke ich. Hoffentlich sehen uns das nach. Ja, wir müssen ein bisschen die Stimme hören und so weiter. Aber keine Schrecken, wir machen gleich weiter im Programm. Also jetzt gar nicht für nichts mehr hier. Es wird keine... Vor allem bei Peter, das schlägt sich ziemlich an. Nee. Oh, nee. Ja, man ist es ja nicht gewöhnt, vor allem wenn nur Luft drin ist. Aber trotzdem lecker. Wo waren wir stehen geblieben? Ich komm mich ja nicht mehr bewegen. Alles steht wie, ich bin nur so kaputt. Ich will mich nur noch jetzt hinlegen und lass der Jodemann singen, der liebe J. Ich seh wirklich ein ruhiges Action, Glück auch nix wie im Fernsehprogramm. Kein Musik, kein Handy und kein Action, kein Events und kein Tamtam. Ach bitte lass mich doch jetzt jene, ich gern so gern, das bist du so gesund. Der Bagger abrisse wie ein Jene, egal wo ich nicht auch wusste. Ich brauch kein Terz und Halligalli und brauch kein Tufa. So mach ich Flöck und Dalli-Dalli, jetzt bin ich müde Augen zu. So mach ich Flöck und Dalli-Dalli, jetzt bin ich müde Augen zu. Danke. Die Augen macht man natürlich nicht zu. Allein schon aus dem Grund, was jetzt folgt. Es kommt nämlich ein Lied über einen Zuckerkamellchen. Aber ich denke mal, Zuckerkamellchen. Auch hier, Uli, hier schon eher spät, ist es nicht verborgen liegen, gibt es viele leckere Mädels, hübsche Frauen, nette Mädels, Mädchen und so weiter. Und hier so Zuckerkamellchen ist auch so was, so lecker Mädchen. Und hier gerade an Köln und am Rhein gibt es so ganz besonders viele leckere Mädchen. Und wir haben ein leckeres Mädchen besungen und das haben wir dann benannt, ich weiß, Schmalz, nee, die hört nein, das meinen wir wirklich so, wie wir das sagen, ne, Uli? Und dieses Lied behandelt das Zuckerkamellchen und Kölsch dann auch wieder und so, was man alles so erlebt, wenn man so ein nettes Mädchen zumindest im Sinn hat und streckt sich so eine schöne Geschichte raus, wie das so mit ihr weitergehen kann. Zuckerkamellchen, unser nächstes Lied. Oh, sie den Bützchen verdähle und knutschen wie sonst keine. Die kann lachen und strahle, so wie die Sonne scheint. Dir den Kopf verdreh und du weißt nicht, wo es hin und führe. Und sie ist das schönste Mädchen hier am Ring. Du bist so süß wie ein Zuckerkanne.
Kammerchen. Gib mir nur eine einzige Nacht. Ein bisschen Bütze und Lefer und ein Netz Verzerche. Ich versprech dir, dass ich auch kein Blödsinn mach. Sie hat so große Augen und die dumm dich ganz verschlingen. Sie hat einen ziemlich Schwarm und wie eins Brigitte Bardot. Sie hat einen Fahrgestell so schlank wie ein Jahrzelle. Künd vom Montmartre in Paris und Heste Major. Du bist so süß wie ein Zuckerkammerchen. Gib mir nur eine einzige Nacht. Ein bisschen Bütz und Levern, der letzte Verzerchen. Ich versprech dir, dass ich auch kein Blödsinn mach. Oh, denn gleich mir, ich bin anders als die anderen. Ich kann das, was andere mithaben. Lasse nur ganz flöck wieder erfahren. Ich geb dir, bei mir ist alles dran. Doch jetzt warte ich schon auf dich seit ein paar Stunden. Du hast wieder fickrig ab in der Uhr. Ich denk den Platz schon 100-mal im Runde und denke ganz verdacht, wo blieb nur? Du bist so süß wie ein Zuckerkammerchen. Gib mir nur eine einzige Nacht. Ein bisschen Bütz und Lefer und ein nett Verzerchen. Ich versprech dir, dass ich auch kein Blödsinn mach. Vielleicht siehst du entweder in Montmartre, in Moulin Rouge oder Pigalle und Chez nous. Und alles Worte wäre nur Theater. Und du denkst, ich wär auch nur so ein Philosoph, bin ich ja nicht. Es gibt noch andere Zuckerkammerchen, die böse sich nicht so fleck auf wie du. Wo halt ich mich nicht lang auf mit Verzerchen. Oh, da war ich ja nicht an die Blücher und es und jef ja auch noch hingejagt, da weiß ich, woran ich bin. Dann hätte ich auch nicht lang gewartet, dass ja nicht gleich mal hin. Dann hätte ich auch nicht lang gewartet, die lässt mich immer erringen. Ah, dir wird ja schon was erzählt, die. Ins Haus. So einer bin ich gar nicht. So, wir kommen langsam zum Ende der ersten Halbzeit, der ersten. Ich muss wieder aufs Klo, doch finde ich keine Silbe wo. Ich muss schon wieder wohin. Hier steht das Wasser bis zum Kinn. Wo ist das nächste WC? Der ganze Bauch tut mir schon weh. Wenn's gar nicht passt, muss ich aufs Klo. Darüber bin ich gar nicht froh. Im Urlaub am Strand, im Meer und im Sand, ein Konzert im Kino, in der Kirche im Büro, muss ich ganz plötzlich auf das Klo und manchmal mitten in der Show. Mein Problem, mein Risiko. Ich muss wieder
finde ich keines irgendwo. Ich muss schon wieder wohin. Mir steht das Wasser Richtung gehen. Wo ist das nächste WC? Der ganze Bauch tut mich schon weh. Immer wieder geht das so. Kein Dixie und kein Klo to go. Beim Fußball im TV. Wenn spannend wird, muss ich pipi. Kurz vor dem Elfer, welch ein Graus. Muss ich ausgerechnet raus. Und ganz besonders ist es schlimm, wenn ich dann wo kein Klo ist bin. Und im falschesten Moment, was sicher jeder von euch kennt, muss ich wieder aufs Klo. Immer weiter geht das so, ich muss schon wieder wohin. Das ergibt doch keinen Sinn. Wo ist das nächste WC? Der ganze Bauch tut mir schon weh. Muss ich mal klein, muss ich mal groß, sind in der Nähe keine Klos. In der Klassenarbeit, in der Prüfungsklausur ist es wieder so weit. Am Rednerpult, wenn ich den Vortrag halt, fang ich an zu blähen, die ersten Winde wehen, die Leute in der Speyer wollen schon gehen. Ganz klar, denn so ein Eklat ist ein Kalt. Selbst bei der Liebe im Bett ist es gerade richtig nett. Auch im Standesanzug, ja. Sie wartet lang schon auf mein Ja. Schimpf ich stattdessen bloß nicht nein. Muss das jetzt gerade sein? Doch sie versteht nicht, was ich meine. So bin ich heute noch allein. Ich muss wieder aufs Klo. Doch finde ich keines irgendwo. Ich muss schon wieder wohin. Mir steht das Wasser bis zum Gehen. Wo ist das nächste WC? Der ganze Bauch tut mich schon weh. Trink künftig nur noch Kakao. Da muss ich nicht so auf das Klo. Der stolzesten Frau, weil ich so stolz und so leidenschaftlich bin. Sie brauchen mir nur in die Augen zu schauen. Und schon ist sie hin. Ich hab bei Frauen so schrecklich viel Glück. Das ist kein Wunder, denn ich lerne es verstehen. Mein Blut ist Lava und das ist mein Trick. Und das liegt man an mir. Ich schaue sie an und sage schlau, Sie sind die Richtige. Gnädige Frau, komm ich in Blut, wüsste mir jeder so gut. Ich brech die Herzen der stolzesten Frauen, weil ich so stürmisch und so leidenschaftlich bin. Sie brauchen mir nur in die Augen zu schauen. Und schon ist sie hin. Ich schaue sie an und sage schlau, Sie sind die richtige, gnädige Frau. Komm zum Blut, ist mir jede so gut. Ich brech die Herzen der stolzesten Frau, weil ich so stürmisch und so leidenschaftlich bin. Sie braucht mir nur in die Augen zu schauen. Und schon ist sie hin. Aber natürlich, die Frauen haben sich im Laufe der letzten Jahrzehnte verwandelt. Sie lassen nicht ohne weiteres jeden
Anschovi oder Macho an sich ran. Da könnte ja jeder kommen, der hergelaufen. Nein, die Frauen stellen auch ihre Ansprüche, selbstverständlich. Sie sind emanzipiert mittlerweile und sie schlagen jetzt mit ihren Waffen zurück. Weil ich so stürmisch und so leidenschaftlich bin. Ich brauche nur blaue Augen zu hauen und schon sind sie. So eitle Frauen haben bei mir kein Glück. Das ist kein Wunder, denn ich werd zum Stier. Wenn sie ihn ratschlagen, schlag ich zu. Und das fürchten sie an mir. Ich schaue sie an, ich ihn verhau und geb's ihm richtig, den anderen Frauen. Komm ich hin, tut es mir noch mal so gut. Ich brech die Knochen der eitelsten Frauen, weil ich so stürmisch und so leidenschaftlich bin. Ich brauch ihn nur blaue Augen zu hauen. Schon, ist er hier. Anwesende. Der Uli hat es natürlich nicht verdient, das ist ganz klar, ne? Aber, na, so, jetzt muss ich dir den Deckel aufsetzen. Ja, aber wir Männer sind doch anspruchsvoll. Die Frau muss schon bestimmten Ansprüchen entsprechen, bestimmten Maßen entsprechen und sie muss vor allen Dingen den richtigen Namen haben. Nicht Closette, Fontanella oder Kunigunde, Isbertilde oder wie auch immer, Hildegard. Ach doch, nicht Hildegard, das war nicht. Vielleicht nur ganz einfach ein ganz kurzer Name wie Ruth. Ist eine Ruth unter Ihnen? Da? Ruth? Nicht eine Ruth? Ja, wenn nicht, dann sind sie alle des Ruth. Ne, Ruth ist ja auch gut. Und darüber gibt es jetzt auch ein schönes Lied. Sie wollte mich küssen, ich sollte ihr Freund sein. Ich dankte dafür. Liese, die stöhnte, ich sei der Ersehnte. Dann nahm ich gleich Abstand von ihr. Ich bin gekannt, zu mir brennt die Lorelei. Ich sag dir frei, ich steh mit Rot, weil meine Wut tut, das was mir gut tut, sie nur nein. Sie küsst mich herzhaft, sie küsst mich scherzhaft, ihr kleines Herzchen, das mir rein. Sie macht die allerkleinste Liebe zum Paradiese im Augenblick. Ich steh mit Rot, ich weiß, was Mut tut, nur mehr mein Mut tut, nur der hat Glück. Sie macht die allerkleinste Wiese zum Paradiese im Augenblick. Ich steh mit Rot, ich weiß, was Mut tut, nur wer bei Mut tut, nur der hat Glück. Aber leider ist es nicht so. Ich habe ganz ehrlich bin, nicht immer Glück bei Frauen. Ich habe auch schon mal Pech mit Liebschaften, muss ich ganz ehrlich sagen. Und manchmal gibt es ja auch Frauen, die stellen sich an oder sind einfach zickig und machen es einfach einem schwer. Und ich hatte auch so ein Erlebnis, da war nämlich eine dabei und darüber will ich jetzt auch ein Liedchen singen. Manche Männer haben immer Glück bei Frauen. Mir gelingt es höchstens einmal zuzuschauen. Treffe ich mal ein süßes
Zähle ganz allein, dann sagt die mir ganz bestimmt nein. Denn erstens küsse ich nicht, zweitens darf ich nicht, drittens habe ich keine Zeit. Erstens küsse ich nicht, zweitens darf ich nicht, drittens geht mir das für heute viel zu weit. Und nächstes Mal könnte es sein, dass wir etwas weitergehen, doch für heute sage ich nein. Und das werdet ihr verstehen. Erstens küsse ich nicht, zweitens darf ich nicht und drittens habe ich keine Zeit. Jede kluge Frau sagt bestenfalls vielleicht, weil zum Wörtchen ja der Mut fast niemals reicht. Bin ich dann ein kleines bisschen kühn zu ihr, sagt sie dann, hören Sie mal, was wollen Sie denn von mir? Erstens küsse ich nicht, zweitens darf ich nicht, drittens habe ich keine Zeit, viertens kann ich nicht und ich muss auch nicht. Außerdem führt mir das heute viel zu weit. Nächstes Mal könnte es sein, dass wir etwas weitergehen, doch für heute sage ich nein. Und das werden Sie verstehen, denn erstens küsse ich nicht, zweitens darf ich nicht und drittens habe ich keine Zeit. Weitergehen, doch für heute sag ich nein und das werden Sie verstehen. Denn erstens küsse ich nicht, zweitens darf ich nicht und drittens habe ich keine Zeit. Ja, so ist es doch. Kein schmutziges Lied. Wir sind ja hier dabei, um sauber zu machen. Nein, aber es kann doch sein, dass dann Mädchen vielleicht nicht richtig aufgeklärt worden ist. Ne? Oder ein Junge nicht aufgeklärt worden ist, sagen wir mal so. Mädchen auch, oder dann die Eltern sich da schwer getan haben. Und da haben wir zu diesem Thema auch ein Lied geschrieben. Das wollen wir Ihnen jetzt nicht vorenthalten. Und zwar, jetzt schnappe ich mir wieder meine Gitarre dazu. Guck mal, das lustig löst. Und zwar haben wir das Lied den Titel gegeben, das Verhütungsmittel. Ja, wir wagen uns an alle Themen ran. Was Uli brisant, ja, sehr brisant. Mama hat gesagt, wenn du zu einem Mädchen gehst, nimm immer ein Verhütungsmittel mit. Sonst kann es nämlich sein, wenn du es mal vergisst, dass ihr schneller seid, als ihr es wünscht zu dritt. Ich habe zwar nicht verstanden, doch Mama hat immer recht. Ich weiß nur, dass man etwas überziehen muss. Doch wann, warum und wo genau hat sie mir nicht erklärt. Das musst du selbst rausfinden, mein lieber Filius. Ja, Mutter! Was ein Überzieher sein könnte, war mir zunächst nicht klar. Irgendwas, damit ihr nichts Schlimmes geschieht. Wenn neben mir zum Beispiel noch ein Dritter im Spiel war, muss es was sein, das man ihn übern Schädel zieht. Und als ich bei ihr schellte, traf ich noch, als die Türe aufging, den Dritten, als der sich gerade verbiss. Zog ihn das Ding über, bis er blau anzulaufen anfing. Ich glaub, ich weiß jetzt, was ein Verhütungsmittel ist. Doch meinte das Mama, als sie vom Überzieher sprach, ich ginge mich und dachte drüber nach. Kann man damit verhüten, wenn man sich selbst überzieht? Was passiert, wenn ich so Dinge trag? Was sollte schon passieren, wenn ich mit ihr zusammen bin und ganz plötzlich noch ein Dritter dazu stößt? Ich stecke dann in so einem blöden Überzieher drin, doch ist das Problem allein damit gelöst. Ich schleppe mich mit den Gedanken bis vor ihre Tür und hoffe, dass ich den Überzieher nicht brauche. Da kommt sie schon heraus und steht ganz splitternackt vor mir. Ich denk, was ist passiert und stehe auf dem Schlauch. Doch da wusste ich, was zu tun ist, damit sie nicht noch erfriert. Die zittert ja schon stark von Kopf bis Fuß. Zieh ihr den Überzieher über, damit nichts weiteres passiert. Und ich komm zu dem daraus resultierenden Schluss. Er verhütet gegen den Grippevirus. Mama fragte mich zu Hause, na, hat es auch funktioniert? Ich sagte nur, das mit dem Dritten habe ich noch nicht kapiert. Und Anneliese lachte nur, da war ich sehr empört. Und zeigte mir dann ganz genau, wo
wo er wirklich hingehört. Amen. Bisschen Aufklärungsunterricht. Aber gut, ich denke mal, die sind alle aufgeklärt. Jetzt kommt mal wieder ein anständiges Lied. Vielleicht haben Sie auch schon lange darauf gewartet. Die anderen hier kannten es ja nicht, aber schön, dass Sie mitgemacht haben. Toll, die zugehört haben. Jetzt kommt wieder Kölsche Töne, bekanntes Kölsches Lied. Das passt jetzt auch, wo Sie so nett zusammensitzen und gemeinsam einen trinken. Dann kann man jetzt nur noch sagen, ne, Uli, trink doch eine mit. Mann steht für die Wirtschaftstür, der so jenen seine Trinke lädt. Doch er hätte viel zu wenig Geld, zu lange Zeit. Ende Wirtschaft ist bestimmt. Mancher sitzt wie lächerlich zum Bus, der so jenes Bilder nachdenkt. Ganz hähnliche Druck war den Druck, dat einer zusendet. Trink doch eine mit, stell dich nicht so an, du stehst hier die ganze Zigarren. Hast du auch Geld, dann ist die ganze Jahr, trink doch mit und kümmere dich nicht dran. Trink doch mit und kümmere dich nicht dran. Vielen Dank. Sind das sicherlich alle satt geworden, denke ich, hoffe ich, ja, mit Buch und so weiter. Vielleicht hat der eine oder andere jetzt schon Appetit auf was deftig-kräftiges. Da gibt es in Curry auch manches zu bieten. Ein halber Hahn zum Beispiel. Ja, das ist noch das Ding mittlerweile. Das wissen wir ja alle nicht. Himmel und Aids natürlich. Aber es gibt noch was ganz Leckeres. Dann läuft einem das Wasser immer zusammen. Zum Beispiel so ein leckeres Hemmchen. Und darüber haben die Blackfoes auch ein Lied geschrieben. Bömmel Hünkerat hat das laut selbst geschrieben und hat darin auch seine Erfahrung mit dem Hemmchen festgehalten. Dieses Lied kam jetzt zum Besten. Hemmchen. Ich habe als Kind nicht Jod gegessen, der Mann saß immer jung im Bus. Noch kühl und kappes Worte sprechen, das Zeug kommt immer wieder raus. Du eins, das hätte ich gern gemacht und davon krieg ich nie noch. Allein wenn ich jetzt schon lecker Hemmchen. Je später
Hemsche würde ich bis nach der Pension. Oh, lecker, lecker Hemsche. Hemsche, und wo was Leben ohne Hemsche weht. So eine Hemsche ist doch Himmel und der Erd. So lecker, saftig Hemsche. Ich stand im Auto für die Ampel, die ist an lang probieren. Hing an mir ein Hubkonzert mit wie, ich trinke mich ja nie das Ein Wiesjagd kühl auf mich zu und schrieb mir noch ne Zettel drauf. Ich gebe mir Bestellung auf Herr Ober, bringen Sie mir Ihre Hemsche. Eure Hemsche lass ich alle stehen. Eure Hemsche will ich bis nach der Pension. Oh, lecker, lecker Hemsche. Hemsche, was Leben ohne Hemsche weht. So eine Hemsche ist doch Himmel auf der Erd. So lecker, saftig Hemsche. Ich fahre wieder wie im Traum, plötzlich höre ich wie Krach. Auf einmal sind nicht 1000 Hemsche, dann werde ich im Himmel wach. Ich joff den Petrus Minge Löffel ab, dann noch mal in den Speisesaal. An den Tisch so wie beim Sion, Sauce so schon alt, kann auch mal früh gewesen sein. Der Willi Ostermann, die Leschenas und auch der Kalle Bühr. Schließe bitte Knochen um mir und sag, Jung, bist zu spät, hüg ja mit Hemsche. Hemsche, eure Hemsche lass ich alle stehen. Eure Hemsche würde ich bis nach der Pension. Oh, lecker, lecker Hemsche. Ah, Hemsche, und eure Leben ohne Hemsche weht. So eine Hemsche ist der Himmel und der Erd. So lecker, fettig Hemsche. Hey, Delphi, hey, ja, nicht? Und das wollen wir jetzt zum Besten geben. Wisst ihr noch, vor 40 Jahren, mit Bleckerfels und langer Haar, wir waren bekloppt und immer Jodrock, nur Musik und Mädchen und Blödsinn im Kopf. Ja, und war das Hück? Hey, irgendwie und oh, irgendwie, alles was schön ist, das darf man nicht wie. Hey, irgendwie und oh, irgendwie, alles was jung ist, das kann man nicht wie. Wer kannte kein Bankschiff, kein Lever, kein Gans, mehr hatte keine Angst für einen Kirsch oder Pilz. Mehr kannte keine Nieren, kein Jallerstein und hörten von einem auf das andere Bein. Ja, und was haben wir jetzt davon? Hey, irgendwie und oh, irgendwie, alles was schön ist, das darf man nicht wie. Hey, irgendwie und oh, irgendwie, alles was jung ist, das kann man nicht wie. La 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 la. Wir brauchen elastisch, ein Gehälter zum Fleisch,
Fenchel-Weiß und räumlicher Wärme. Komm, Stadtmädchen, ein Wärmfläsch im Arm. Ja, ist ja kein Wunder, dass es dann wieder heißt, irgendwie und irgendwie. Alles, was schön ist, das darf man nicht irgendwie und irgendwie. Alles, was jung ist, das kann man nicht wie. Kein Händchen, kein Bierchen, kein Schabak, kein Sabrett, kein Bockdock, kein Blutwurst, leider alles zu fett. Bluthochdruck, Demenz und Cholesterin. Man fresse jede Morgen eine Aspirin. Na, dann ist ja logisch, das kann es ja nur heißen. Hey, irgendwie und noch irgendwie. Alles, was schön ist, das darf man irgendwie. Hey, irgendwie und noch irgendwie. Alles, was schön ist, das kann man nicht wie. Hey, irgendwie und noch irgendwie. Manchmal so meint wer mehr wackelt nicht nie. Doch bloß mal Husen, denkt ich ja nichts mehr. Dann ist alles vorbei. Dann singt man nicht nie. La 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 Das Lied, auch eine bekannte Melodie, muss ich zugeben. Wir haben es ein bisschen textlich umgestaltet, auf Kölsch auch geschrieben und den Titel geben, das ist alles, was ich von dir will. Schließ den Augen, schließ die Tür. Du brauchst keine Angst haben, auch nicht für mir. Ich will nur den Leben sehen vor dieser einen Nacht. Mach das Licht aus, dann komm zu mir. Ich tun dir nichts Böses an, das verspreche ich dir. Ich blieb bei dir und geben auf dich Acht. Alte Sorge, kühne Altbade, das hält bis vorher zick. Los Fleck zurück, was dich betrügt und träum mit mir und an Pläsier bist du da. Und du Zündchen verlassen. Ich will nur den Leben sehen von diesem einen Tag. Treck dich groß und leg dich hin. Und ein Jodfleisch und lass mich den Leben sehen von dieser einen Nacht. Ich will alle Stressen mit der Finger raff und lass dich einfach fallen. Ich bring dich sicher durch die Nacht und die Leben mir. Ich blieb bei dir, auch wenn der Teufel selbst
aan het venster klopt. Brauchst du kein Schässer, ich pass salopp dich auf. Denn ich will ja nur den Liebchen vor diese einen Abend. Denn ich will nur mit dir schmusen, drücke mich an Dinge Busen. Ich will doch nur den Hetzgeschlage hören. Und nur ein bisschen Bütze und dich auch ja beschütze, das ist ein Haus, fahr ich von der Welt. Das ist alles, fahr ich von der Welt. Jetzt kommt das langsam zum Ende. Das heißt, es ist Oldie Time angesagt. Und ich denke mal, dieses Lied passt auch wieder ganz besonders in diesen Rahmen. Denn vor uns, lieber Uli, tut sich eine wunderschöne Welt auf, sodass eigentlich jetzt ein Lied von Louis Armstrong fällig ist. Louis Armstrong, die kennen ihn alle, Satchmo genannt, der Trompeter, der in den Bars und Kellerbars von New Orleans blies. Und dann kam er eines Tages aus dem Keller raus, machte die Tür auf, die Sonne strahlt ihn an und dann fiel ihm ein: What a wonderful world. Da fiel es ihm dann ein. I can see trees of green, red roses too. I see the bloom for me and I think to myself, what a wonderful world. I can see skies of blue and clouds of white. It's a bright blessed day, it's a dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of rain, so pretty in the sky, are also from the faces of people sitting by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They really sing, I love you. I can hear babies cry. I watched them grow. Ain't learned much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world. Vielen Dank. Ja, wunderbar, Rolf. Es war auch ein wunderschöner Tag mit Ihnen zusammen, das ist klar so. Ich denke mal, wir werden Sie nicht vergessen. Vielleicht vergessen Sie uns nicht oder nehmen uns mit in Ihren Gedanken, Gedächtnis oder auch die Lieder und träumen auch so ein bisschen. Wenn Sie nicht schlafen können, diese Nacht, dann können Sie ja von uns träumen. Oder beides, Sie können schlafen und gleichzeitig von uns träumen. Ne? Wir haben noch ein schönes Lied jetzt, das kennen Sie auch alle. Das hat die Gruppe The Mamas and the Papas eigentlich bekannt gemacht und trägt den Titel Dream a Little Dream of Me. Stars shining bright above
I love you. Bird singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty-night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me. While I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Stars fading, but I'll linger on there, still craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear, just saying this. Sweet dreams just thank you. Sweet dream that leave all worries behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me. Fading, but I linger on here, still craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear, just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams that leave your worries behind you. Darling, your dreams whatever they be. A little dream of vielen Dank. Let's dream a little dream from us. Uli natürlich auch. Ne? So, ja. Wir wollen uns jetzt so langsam verabschieden. Mit einem Lied und so ein bisschen zurückblicken auf das, was wir heute Nachmittag mit Ihnen zusammen auf der Bühne erlebt haben. So ein bisschen Rückblick rein. Das Leben auf der Bühne. Manche haben ein Lied drüber geschrieben, über ein langes Leben natürlich, das die auf der Bühne verbracht haben. Wir ja nur in bescheidenen, kurzen Maße. Aber mit diesem Lied wollen wir jetzt abschließen und auch an diesen Mann denken, der da ein wunderschönes Lied geschrieben hat, als er zurückblickte auf sein Bühnenleben. Und deswegen machen wir uns jetzt auch so zurecht. Vielleicht könnt ihr schon ahnen, wer es sein könnte. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I'll say it clear, I state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few. But then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without intention.
plan each hard course, each careful step along the highway, and more, much more than this, I did it my way. Yet there are times I'm sure you knew I bit off more than I could chew. I threw it all, and there's no doubt I ate it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall and did it my way. I loved and cried. I've had my fill, my share of losing. But now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, not to me. I did it my way. Oh, this man, what has he got? Even on himself, then he is not to say the thing he truly feels, and not the word of one who needs the record short. I took the blow and did it my way. Ja, wir sind beim Ende angelangt. Hätten noch Zugaben auf Lager. Habe ich Zugaben gehört? So, den Frankie, den lassen wir jetzt hinter uns. Haben wir einen? Nur wir haben gesagt, der passt jetzt genau hin, Uli, der passt jetzt genau hier hin. Und zwar, wir haben ja so viele schmutzige Lieder gesungen, obwohl wir eigentlich aufräumen und sauber machen wollten. Da passt eigentlich jetzt dieses Lied auch ein schönes, schmutziges. Das nannte sich damals, wie nannte sich damals die Zeit? Neue Deutsche Welle in den 80er. Ja, 80er Jahren waren schon, glaube ich. Ne? Und dann haben wir eine Gruppe, die nannte sich Spider-Murphy Gang. Oder Band, Spider-Murphy Gang. Band. Und da haben wir jetzt nämlich auch ein schönes Lied. Und da gab es damals einen Skandal im Sperrbezirk. Skandal. Müssen raus, damit in dieser schönen Stadt das Aster keine Chance hat.
verabschieden mit Uli Golz, Piano. Peter Milfeld, der Allround-Musiker aus Elbe. Und nicht zu vergessen, André Bührmann an der Technik, der uns so wunderbar abgemischt und gut. Vielen Dank, alles Gute, weiter einen schönen Tag und vielleicht sieht man sich noch mal.